Feuer für die Penner! Jetzt springt das Glas und wir sind alle tot. Und wer ist da irgendwas reingeschüttet? Ja, der M&M. Die brennen. M&N. Ja, M&M. Ach nee, meinst du echt, die brennen? Cool. Oh, scheiße. Mach das mal. Nimm mal einen Teller und leg ihn da drauf. Ja, der Plastikteller. Ja, er geht sofort aus. Nein, mach das nicht. Lass doch brennen. Stinkt los. Ja, ist doch egal. Gleich springt das Glas. Oh. Gleich springt das Glas. Hallo, ist doch aus. Ja, nee. Oh. Wir haben einen neuen Park. Ui, oh. Das wird fotografiert? Ja, ich hab mal ein Video. Geil! Jetzt die Wir haben einen neuen Park. So macht man sich den Raum frei.